Rucksack gepackt, früher Start, der Kaffee noch halb warm. Erste Steigung, kalter Morgen atmet, Fichtenmeer, ein grüner weiter Arm. Skywalk rein, hoch überm Harz, Schuhe voll Staub, bald Boden der Knast. Jeder Stempel ist wie Energie. Skywalk rein, jetzt oder nie. Ja, moin und herzlich willkommen zum neuen Video auf meinem Kanal. Wie ihr seht, bin ich heute nicht alleine unterwegs, sondern mit dem Dicken. Wir sind ein bisschen um Schirke rum unterwegs. Der ist schon ganz aufgeregt und hat Bock. Wir starten in Elend. Es ist Wochenende, richtig schönes Wetter. Ist wieder schön kalt. Wir werden Richtung Schnarcherklippen und dann mal schauen, was uns erwartet. Jetzt will ich ihn auch nicht zu lange warten lassen. Da er schon vor Aufregung ganz nervös ist, schon als wir hier angekommen sind. Und würde sagen, wir starten einfach mal. Ansonsten probiere ich heute auch meinen neuen Rucksack aus. Den Schweizer Armee-Rucksack. Wenn ihr dazu irgendwie nähere Infos haben wollt oder irgendwas wissen wollt, dann schreibt mir das gerne in die Kommentare. Dann mache ich da bestimmt mal ein Video drüber. Und ansonsten wollen wir den Dicken jetzt nicht zu lange warten lassen und einfach mal starten. Richtig? Richtig. Los geht's. Ja, wir sind auf einem kleinen Wanderparkplatz in Elend gestartet, wo ich für 5 € ein Parkticket gelöst habe, was ich jetzt nicht wirklich schlimm fand und auch nicht wirklich teuer für eine Touristenregion. Und dann ging es auch schon los. Ich bin wie immer nach Komoot gelaufen, habe da meine Tour geplant, so wie ich das eigentlich jedes Mal mache. Und sollte diesmal aber feststellen, dass auch Komoot Tricks auf Lager hat, weil Komoot wollte, dass ich besonders abenteuerlich die Bode überquere. Und zwar genau an dieser Stelle, was ich mit Hund natürlich etwas schwierig gestalten sollte. Im Sommer vielleicht ganz cool, im Winter denke ich nicht so. Also haben wir uns eine Alternativroute gesucht, sind einen kleinen Umweg gelaufen, um dann letztendlich auf der normalen Route weiterzulaufen, wo uns nach einigen 100 Metern direkt der erste steile Anstieg erwarten sollte. Rucksack gepackt, früher Start, der Kaffee noch halb warm. Erste Steigung, kalter Morgen atmet Fichtenmeer, ein grüner weiter Arm. Skywalk riding, hoch überm Harz, Schuhe voll Staub, bald Boden der Knarzt. Jeder Stempel ist wie Energie. Skywalk riding, jetzt oder nie. Ja, die Stempelstelle Nummer 20 der Harzer Wandernadel, die Aussichtskanzel am Bahnberg, liegt etwa 100 Höhenmeter oberhalb des Elendtals und bietet somit euch einen wunderschönen Ausblick. Der kürzeste Weg beginnt am Ortsrand von Elend, wo auch wir gestartet sind, und führt euch dann erstmal steil hinauf auf den Aussichtspunkt. Vom Aussichtspunkt aus kann man auch weiterlaufen zum Gipfel des Bahnberges. Von dort aus geht es dann noch ausgeschildert weiter bis zur Stempelstelle Nummer 14, den Schnarcherklippen, was auch unser nächstes Ziel sein sollte. Oben angekommen habt ihr wie versprochen einen wundervollen Ausblick über das Elendstal.
Für uns ging es somit auch weiter zur Stempelstelle 14 der Harzer Wandernadel, den Schnarcherklippen, entlang auf verschneiten Hängen des Barenberges. Die Schnarcherklippen sind eine eindrucksvolle, zweitürmige Granitfelsformation zwischen den Ortschaften Schierke und Elend. Sie sind Teil der Harzer Wandernadel unter der Nummer 14 und ebenfalls Teil des Begleitheftes Goethe im Harz. Der nordöstliche Felsen ist wie hier zu sehen über mehrere Eisenleitern besteigbar und bietet euch einen wunderbaren Blick über die Bäume in Richtung Schierke und den Wurmberg. Die beiden knapp 30 Meter hohen Felstürme haben die Besonderheit, die Kompassnadeln aus dem Gleichgewicht zu bringen aufgrund des hohen Anteils an Magnetit im Gestein. Ich habe es ausprobiert und es hat wirklich geklappt. Bei Wind aus südöstlicher Richtung, so sagt man, erzeugen die Klippen wohl eigenartige Geräusche, welche an ein lautes Schnarchen erinnern und ihnen somit ihren Namen gaben. Oben angekommen habt ihr, wie versprochen, einen wundervollen Blick über den Wurmberg und Schierke und den Rest des Harzes. Mit etwas Glück und guter Sicht kann man die Harzer Schmalspurbahn losdampfen sehen. Wie bereits erwähnt, ist die Stempelstelle Nummer 14 ebenfalls ein Teil des Begleitheftes Goethe im Harz. Skywalk riding, hoch überm Harz, Schuhe voll Staub, weil Boden der knarzt. Jeder Stempel ist wie Energie. Skywalk riding, jetzt oder nie. Zurück in Elend angekommen, überquerten wir zunächst die Kalte Bode
und kehrten dann in Richtung Parkplatz zurück. Wie man auf der rechten Seite sehen kann, erwartete uns noch ein kleines Highlight: die kleinste Holzkirche in Deutschland. Die Holzkirche in Elend gilt wie bereits erwähnt als die kleinste Holzkirche in Deutschland und wurde am 27. Juni 1897 eingeweiht. Sie ist etwa 5 mal 11 Meter groß und mit Nadelholz verkleidet und steht neben zwei großen Eichen mittig in Elend. Dort zu finden ist auch der gleichnamige Sonderstempel: Holzkirche Elend. So, wir sind jetzt wieder am Auto. Wir haben es geschafft. Kurze, knackige Runde. Ich weiß jetzt gar nicht, wie viele Kilometer das waren. Ich schreibe es unten in die Videobeschreibung mit rein. Für den Dicken hat das auf jeden Fall völlig gereicht. Kurz und knackig, 2 Stempel eingesammelt. Wetter war gut. So kalt war es auch nicht. Rucksack hat sich auch bewährt. Wirklich positiv überrascht davon. Der kommt auf jeden Fall öfter mit. Ja, Dicker, du bist... Für dich reicht's, ne? Ja, wenn es euch gefallen hat, würde ich mich freuen, wie immer, wenn ihr einen Daumen da lasst. Abonniert den Kanal, wenn ihr Bock habt. Und dann sehen wir uns auf der nächsten Tour. Bleibt gesund und macht's gut. Haut rein.